So, jetzt sprint ich mol do uffie. Mol schauen, was do oben war. Pass uff, do is zu. Is gut. Do sin mer. Ja, Mann. Möcht die bei mir einhaufen, oder wie? So, oder? Oh Gott. Freunde, die überrennen mich. So, mol Hackmann, ha? Möcht net sein, oder? Von Nettigkeiten kann man schon erwarten. Hätt erinnert. 59, Respekt. Aber, wo hin mer? Mittendrin war er hinter mir. Ja, do geht durch. Do kommen mer wieder außer. Scheiße, Mann, wohin? Denn ich kriege irgendwo den Schlüssel. Wart einmal, hab ich gespeichert schon, oder? Ich spring mal durch. War's richtig? Net, gell? War auf jeden Fall der verkehrte Weg. Da muss ich den anderen nehmen. Das heißt, ich muss jetzt. Wo bin ich neu? Hinten, oder? Spring ich durch. Weg, da ist der Key. Und hier der Tipp. Da kommt man so, gut, das. Aber hallo, hat einen Brunnen gehabt. Das wird mir sicher von Nutzen sein. Ja, Mann, schlechter Zeitpunkt. Ja, der schluckt mich grad. Voller Freude. Der Ingenieurschlüssel, jawohl. Moment. Das war die Tür. Da geh ich raus. Ja, warte mal. Andere Richtung. Ja, aber hallo. Der ballert umeinander. Dieser Depp. Guck mal, nicht so. Die Schaden machen. Diese Ledermaskenfetischisten, schön. Da is noch einer. Von dieser Brut. So, bissje Energy. Ja, pass auf, wir kennen ja da mit der Seilbahn fahren. Aber erstmal möcht ich da hinten abräumen. Oh Gott. Come on, verhorzen. Brennt so gut. Seine Lumpen. Ja. Ich weiß ja net, gibt da noch eine Seele? So, da ballert der rum. Und der Bruder ballert mit. Au, an mei Knie. Also, wie klappt das schön? Die fressen ganz schön, hä? Moment, Bruder, komm gleich. Und eine schnelle Runde. Okay, gut noch. Pass auf, da raus. Ja, Mann. Aussperren. Das war die Haupttür. Und dann saus jetzt. Scheiße. Bin ich von links gekommen oder von rechts? Aha. Der ist noch daheim, der hat da wohl noch nichts. Der Rüpel. Also, eine Seele gibt's nimmer. Na gut. Ab damit. Das hat der Gondel jetzt mit der Seilbahn durch die Gegend. Obwohl diese Typen so total abgedreht sind, ist hier alles ganz gut organisiert. Das hilft mir auf jeden Fall weiter. Pass auf, zwei. Du hast drei. Den Unterschied? So, das ist scheinbar die Haltestation Nummer 2, oder wie? Ja, hier doch, hä? Begrüßungskomitee. Aber, wenn du mich fragst, dann kommt mir das ein bisschen nei hier. Könnte vielleicht einer von den neuen Level sein. Alter Hack, Mann. Hört mer die Musik. Wenn du mitspielen magst. Ja, gut. Pass auf, gehn mer binne. Von hinten, gell? Also, nicht so. Die Zeiger dran durch. Im wahrsten Sinne. So, da hat er mir eine Tür aktiviert. Das ist grad die Frage. Wo ist die Tür? Aha, da drunten. Hallihallo. Einfach doch. Ja gut, das is eindeutig ein neues Level, gell? Kenn ich noch net. Hab ich net so in Erinnerung. Ja, da drin, ha? Immer noch frech werden. Pass auf, da is zu. Das heißt, es kann irgendwo einen Schalter geben. So, wo geht denn durch? Also, oh. In die Lava. Möcht ich gar net hin. So heiße Angelegenheiten steh ich gar net. Pass auf, da werd ich mal speichern. Und umsausen. Ich. Mal schauen, was da gibt. Die Fassel hinten, ne? Lohnen sich die? Ja gut, lohnt sich gar net. Hey, hier der Hampelmann. Die hampelt doch umeinander. Das is grad die Frage. Komm ich da um mich, oder? Mit Mühe und Not geht das schon. Also lieber gut. Scheiße. Ja, sag mal. Da muss ich zu einem späteren Zeitpunkt nochmal kommen. Wenn ich durch die Lava laufen kann. Ja, Mann, was sagst denn? Kumm da ummi. So net, gell? Wart emal. Speichern is doch der beste Freund. Aha, geht sogar. So, da gibt's dann. Hinter dir. Aha, eine Seele. Und ja. Komm, bin der Erlöser. Wir nehmen Zeit. Das is, der springt ja net, gell? Wahrscheinlich komm ich da raus. Oh Gott, ich hör ihn schon. Der Wüterich. Scheiß auf den Deppen. Ja, Bruder, komm zum Laufen, Niki. Oh. Also, von da rauf. Hey, ich mein, der kann die Treppen steigen. So dumm wie er ausschaut. Die dunklen Seelen gehören mir. So, was is denn da los? Wie schaut's denn aus? Bleib drin, du. Okay, Leit. Da hab ich abgeräumt. Aber die Seele, hä? Wo war denn die? Weil die war ja nei, gell? Da is zu. Und da kann ich nochmal gehen, oder? Sag ich mal. Au. Ja, die Frage, wo spring ich noch? Rückwärts? Okay. Pass auf, oben muss ich net. Scheiße. Oben rundum, tät ich sagen. Aber so net. Macht Sinn, wenn ich springen tät. Oh Gott. Scheiße. Ventilator. So, gut. Da gibt's allerdings eine Opfergabe, die mag ich haben. Um jeden Preis. Wenn ich eine Rasur riskieren muss.